Herzlich willkommen zu einer kleinen Sequenz Standing Pilates. Wir starten und beginnen am Platz zu marschieren. Am Platz marschieren. Noch vier, noch drei, zwei. Lauf rechts nach hinten. Rechts und rechts und rechts. Wir machen vier Stück mehr. Noch vier, noch drei. Die letzten zwei. Und außen marschieren, Ausfallschritt zurück. Zurück und tief. Achte auf ein stabiles, vorderes Knie. Die letzten. Vier Stück so. Noch drei. Zweimal. Und öffnen beide Arme dazu. Öffnen und öffnen und öffnen. Wir federn dreimal hinten. Drei, zwei, eins. Schließen. Drei, zwei, eins. Wir kommen in den Twist. Drei, zwei, eins. Schließen. Aktives Powerhouse. Zieh den Bauchnabel zur Wirbelsäule. Wir variieren. Tief, Twist, zieh das Knie nach oben. Hoch, tief, Twist, Knie. Hoch, tief, Twist, hoch und Twist. Wir drehen auf beide Seiten. Immer in die geschlossene Kette. Tief, Twist, hoch und wir marschieren links. Links, links. Noch vier, drei, zwei. Lauf links zurück. Am Platz, am Platz, am Platz, am Platz. Vier Stück mehr. Noch vier, noch drei. Die letzten zwei. Und mach hier wieder einen Ausfallschritt raus. Tief und tief und tief. Öffnen beide Arme. Viermal. Dreimal. Zweimal. Und dasselbe wie rechts. Wir federn. Drei, zwei, eins. Schließen. Drei, zwei. Den Bauchnabel zur Wirbelsäule und zur Twist. Dreh, vor und auf. Nochmal. Zieh das Knie hoch und tief. Dreh, Knie hoch. Dreh, hoch und dreh. Zweimal die Rotation. Twist. Immer in die geschlossene Kette zum vorderen Bein. Noch einmal. Tief, Dreh, vor, hoch und wir marschieren. Marschieren. Noch vier, drei. Zieh das Knie im Wechsel nach oben. Hoch, hoch. Achte auf eine lange Wirbelsäule. Bewegung aus deiner Hüfte heraus. Hoch, hoch. Vier, drei. Das rechte Knie zweimal. Hoch, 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 hoch. Halbes Tempo langsam. Hoch, zipp, hoch. Wir variieren. Hoch, rück, hoch und größer. Hoch, hoch, rück, hoch und steh. Hoch, lang, hoch und steh. Hoch, lang, hoch und steh. Hoch, lang und das rechte Knie viermal. Vier, vier, drei, zwei, hoch. Wenn du magst. Hoch und rund. Lang, rund, lang, hoch und steh. Noch einmal. Rund, lang, rund, lang, hoch und steh.